Tra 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 la la, tra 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 la la, der Kasperli ist wieder da, der Kasperli ist da. Hallo, hallo, halli, hallo, liebe Publikummer, junge Menschen und Altertümer, kleine Knöpfe und aufgeschossene Bohnenstickel, Mädchen, Buben, die Jüngeren und die Älteren und Urgroßeltern, kommen alle, kommen schnell, hückeln ab und hören zu. Der Kasper ist da und sagt der ganzen Bande, grüezi miteinander. Sind ihr alle da? Ja? Alle zusammen? Ja, sicher. So ist recht. Dann können wir ja gerade mal anfangen. Ich mag nämlich kaum mehr gewarten, bis ich euch mein neues Kasperstück vorspielen darf. Es heisst, das Rhinoceros ist durchgebrannt. In dieser fröhlichen Geschichte macht mit der Muffli, ein Kollege von mir, der leider beständig Muff ist. Darum heisst er ja auch Muffli. Dann ein lieber, guter Zoowärter, der Herr Hufnagel, das Fräulein Nüssli, wo daheim ein Wullenlädeli hat, und erst noch ein lebiges, regelrechtes Rhinoceros. Und das heisst Hugo. So, oder so, so, jetzt wisst ihr alles. Jetzt könnt ihr ja wieder gehen. Ja, nein, natürlich nicht. Ich bin ein schöner Zwetschgenkopf. Die Geschichte vom durchgebrannten Rhinoceros, die kennt ihr ja noch gar nicht. Also bleibt schön hückeln und hört zu. Das war nämlich so. Nein, nein, es war ganz anders. Wer plodert denn da drin, wenn ich etwas verzapfe? Ich? Ja, so, der Muffli. Wer denn sonst? Sorry, Kasper. Los, Muffli, ich habe jetzt keine Zeit. Ich muss jetzt etwas erzählen. Wird mir auch ein Kabi sein, was du zusammen plauderst? Bis jetzt still, Muffli. Also gut, Kasper, sag nichts mehr. Aufpassen, Kinder, es war so. Wie war das eigentlich? Muffli, jetzt hast du mich ja schon wieder unterbrochen. Ich habe nur gefragt, wie es war. Was? Eben, das, was du erzählen wolltest. Ja, so das. Also das, Patz, Holzöpfel und Zipfelkappe, jetzt habe ich es vergessen. Wegen dir, du Lappi. Was brüllst du jetzt, Muffli? Du hast mir Lappi gesagt. Aber wegen dem brüllt man doch nicht, du Hösi. Jetzt hast du mir noch Hösi gesagt. Hör mal auf, brüllen, du Pfüdi. Und Pfüdi hast du mir auch gesagt. Patz, Holzöpfel und Zipfelkappe, ist mir das ein Brüllatsch. Ich bin kein Brüllatsch. Natürlich bist du einer. Ein richtiger Lappi-Hösi für die Brüelatsch-Muffli. Oh, Kasper, du bist ganz im frechen Hagel. Sagst du das nochmal? Ja, Hemper, Gestaltli. Lappi-Hösi für die Brüelatsch-Muffli. Soll ich nochmal? Lappi-Hösi für die Brüelatsch-Muffli. Oh, Kasper, jetzt hast du Dreck. Jetzt bin ich Muff. Oh je, Muffli. Du bist ja immer Muff. Aber jetzt bin ich gerade noch Müffer. Schade, dass nicht Winter ist, Muffli. Sonst könntest du den Muffen-Muff deiner Mutter geben, dass sie nicht an Klüppli friert. Ich bin Muff. Ich sag gerade das Leid nichts mehr. Hey, nein, Muffli, jetzt tu doch auch nicht so. Hab ja nur gespasset. Sicher? Ganz bombensicher. Ehrenwort, die Stief. Bist du jetzt immer noch Muff? Noch ein bisschen. Das geht aber lang, bis du nicht mehr Muff bist. Ja, weißt du, Kasper, ich hatte halt eine schaurig grosse Muffi. Oh, weißt du was, Muffli? Wir unternehmen etwas miteinander. Dann vergeht deine Muffi wie ein Schleckstängel auf der Zunge. Oh ja, wir hauen es noch immer hin. Aber wohin? Geh Schiffli fahren. Nein, da wird's mir schlecht. Geh baden. Nein, das Wasser ist mir zu kalt. Geh wandern. Nein, da tun mir die Füße weh. Geh schuten. Nein, da werde ich muff, wenn die anderen gehen. Geh Velo fahren. Nein, da muss man ja trampen. Was willst du denn eigentlich, du Kamuff? Du Kasper, mach mich ja nicht wieder muff. Ich bin kein Kamuff. Kamüffer hat's im Zoo. Putz, Holzöpfel und Zipfelkappen, das ist es. Jetzt haben wir's. Was haben wir? Jetzt weiss ich, wohin wir gehen. In Zoo gehen wir. Oh ja, Kasper, das ist eine tolle Idee. In Zoo. Geh die wilden Tiere anschauen. Ja, und deine Verwandten. Was für Verwandte von mir? Eben Kamüffer. Tra, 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 la, la, tra, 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 la, la. Jetzt wollen wir wieder in Zoo gehen. Wir haben eine riesen Freude dran. Tra, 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 la, la, tra, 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 la, la. Hugo! Hugo, Rhinoceröschen, komm schön, fressi, fressi, komm, es gibt's Mittag, Hugo. Schnuff, schnuff, Mampf. Grüße, Hufnagel. Hufnagel heiss ich. Sag schön, Hufnagel, Hugo. Hufnagel. Hugo, sag Hufnagel. Hufnagel. We hope you enjoyed this preview. To continue listening to this audiobook on Google Play Books,
Use the link in the video description.